bin gebürtiger Wolfner, so steht's zumindest drin im Pass, und das ändert sich ja nie. Meine Familie lebt hier, mein Elternhaus steht hier. Wenn wir jetzt hinter uns gucken würden, wo jetzt ja, dieses geflutete Tagesbau-Restloch ist und wo wir um die 2000er, wenn wir noch die Flutkatastrophe hatten, die ja wirklich eine war, und ich noch Sandsäcke mitgeschippt habe, dann lag das daran, dass da vorher ein großer Bagger war, also ein Kohlerevier war. Und das wissen vielleicht viele nicht, weil viele denken, wir sind in Westdeutschland. Aber bei uns war es auch so. Und ich als kleines Kind kannte noch die riesigen großen Förderstraßen, die Baggerschaufeln, die da quietschend ihren Weg in die Erde reingruben. Und wenn wir jetzt hinter uns gucken und ein Naherholungsgebiet im weitesten Sinne haben mit einem Strandabschnitt und ja, Hotellerie, die entsteht, Restaurants, eine Flaniermeile und Veranstaltungen eben stattfinden können hier am Wasser, das wäre einfach vor 20, 30 Jahren völlig undenkbar gewesen. Und ich glaube, das beschreibt den Strukturwandel wirklich 1:1. Also ich glaube, niemand hätte jemals gedacht, dass es mal so ist, wie es jetzt ist. Und ich bin gespannt, was die nächsten 10, 20 Jahre bringen. Wir waren etwas langsamer in unserer Entwicklung, würde ich sagen. Aber dafür machen wir es jetzt richtig. Und es ist wirklich eine schöne, lebenswerte Region.